Die Umwelt, die Verben, zerstören, verschwinden, produzieren, verschmutzen, bedrohen, retten, schaffen, teilen, ignorieren. Umweltprobleme, die Eisberge schmelzen, die Durchschnittstemperaturen steigen weltweit, die bedrohten oder gefährdete Tiere, die Umweltverschmutzung, die globale Wärmung, der saure Regen, der Treibhauseffekt, die Wasserverschmutzung, die Luftverschmutzung, das Atommüllproblem, die Auto-, Fabrik- oder Industrieabgasse, die Müllberge, die Abholzung, Umweltsubstantive oder Hauptwörter, die Umweltzerstörung, die Umweltorganisation, die Umweltpolitik, die Osonsschicht, die Umweltschutz, das Ökosystem, die Treibhausgassen, andere Hauptwörter, der Haushaltsmüll, der Abfall, das Kraftwerk, die Plastiktüte, der Verkehr, die Konsequenzen, die Atmosphäre, die Wertstoffe, das Lärm, die Rohstoffe, die Katastrophe, der Schaden, die Gefahr, sonstiges, wiederverwindbar.